Eben, habe ich jetzt mal meine Hobbys gezeigt. Und was gibt es noch zu Hast sagen? du gar noch Genau. nicht. Doch. Es fehlt etwas. Oh, auf was willst du raus? John Cena! Ah ja! Genau. Ich bin Wrestling-Schiedsrichter. Auch noch ein spezielles Hobby. Was ist interessant ist, das hast du auch vergessen. Ja, verrückt. Ja, ich bin da auf das am Warten gewesen. Am 11.2. und am 22.04. haben wir wieder eine Show in Rohrbas. Kommt! Oh. Jetzt habe ich mal geschwind Werbung gemacht. Geil. Ich habe letztens mit der Freundin gesagt, wir müssen unbedingt mal den Brian Alter, ja, gehen wir. Gehen wir. Yes. Geil. Yes. Okay, wenn ihr Aber geht, warte schnell, ist komme ich auch das mit. Gehen wir, Ist gehen nicht das Problem, dass die Wrestler dann meistens weniger Fame haben wie du? Ja, voll. Das ist effektiv ein Problem. Ich habe huere Schein einmal, wenn ich reinkomme. Das ist schon Schau, krass. der Sticks macht auch noch, oder? Ja, jetzt nicht mehr. Er hat Nicht mehr? lang aktiv gemacht, aber jetzt hat er gesagt, wird er sich halt nur noch auf die Band konzentrieren. Ja, es läuft auch. Ja, aber es läuft mega. Aber es war auch geil gewesen. Weißt du, ein Wrestler hat wollte so ein Heel werden, ein Böse werden, aber es hat so niemand gemerkt, weil alle mich am Anführen gewesen sind. So Zeug hat es wirklich auch schon gegeben. Also, sagen wir nochmal die Dates, klar und deutlich, dann können wir Werbung Also, machen. 11. Februar und 22. April. In Rohrbas. Rohrbas ist in der Nähe von Embrach. Der Bella kennt sich aus in dem Ecke. Im Wo ist Bronx, das? meinst Embronx, ja. Nähe Mann. Zürich. Ja, von Zürich Richtung Bülach rauf, Bülach rauf und noch ein bisschen weiter. Okay. Ja. Okay. Genau. Aber mit dem Auto gehen. Genau. Auf jeden Fall, das ist auch noch ein cooles Hobby, stimmt. Aha. Und ich bin. Völlig vergessen. Aber gell, Dings, im Wrestling gibt es ja auch Kommentatoren, oder nicht? Ja, im Englischen schon. Und Du müsstest das 100% machen, Mann. Ja. Einfach kommentieren während der Show. Oh shit! Yeah! Busted open! Alter, weißt du wie? Brian, versprichst mir? Wo du nachher die Moves sagst, oh, die Person macht den Move. Ja. Einfach der Joe Rogan einfach für Wrestling. Mit Brian. deiner Stimme auf Schweizerdeutsch. Alter, das wäre so geil. Das wäre wirklich noch geil. Versprichst mir, dass du das machst, wenn du aufhörst mit dem Schiri sein dort? Dann wird ich Wenn du findest, so, oh, ich werde dort ein bisschen zu fest abgeschlagen, meine Rippen macht das nicht mehr mit, meine Hüfte und so. Weißt du, dann kannst, machst du Kommentator. Du kannst den Vorschlag bringen und sagst, hey, ich habe ein Mikrofon, ich habe den PA wahrscheinlich, oder? Einfach und machen. Dann Kannst du würde mal einfach starten. genau so aussehen. Alter, das könntest du so gut machen. Im Ja, Fall, das wäre wirklich Karriere nach der Karriere nach der Karriere. Weil 100%, eigentlich kann ich ja Alter. wollen Wrestler sein. Ja. Kannst alles machen. Ja, wirklich. Kannst den Wrestler mit dem Marketingmikrofon da. Ja, ist eine gute Idee, wirklich. Also auf Schweizerdeutsch habe ich es noch nie gehört kommentieren. Hochdeutsch gibt es ja, so früher auf dem DSF und jetzt noch so auf dem D-Max, genau, gibt's Wrestling. Aber auf Schweizerdeutsch wäre noch mal eine Stufe geiler. Von wem wird das organisiert im Rohrbass? Von Wrestling Academy Rohrbass. Also Wrestling Academy. Hört zu. Macht Kommentator, Junge, mit dem. Es ist einfach fucking. Dann bekommen ihr doppelt so viele Leute. Ja, Mann. Garantiert. So viel zu mir.